So, kann's losgehen? Die ganze Welt war wie verhext, doch überall die Kampflosex. Ja, Leolia, die Welt ist grün und du musst bald von deinen Seen. Aber du sagst, der Großmacher hau an und sag die Großmacher, Leolia, der Mensch ist da. Leolia zischt, Bürger spricht. Was denn ist er oder nicht? Draußen ist Frühling. Wasser ist Menschenrecht und was Zukunft gibt denn schlecht? Leolia, dich wollen wir nicht. Leolia, der ist klar, die Menschen singen ta-la-la. Die ganze Welt war wie verhext, doch überall die Kampflosex. Ja, Leolia, die Welt ist grün und du musst bald von deinen Seen. Alle, so sagt der Großmacher hau ab, so sagt die Großmacher, Leolia, der längst ist da. Bravo! Danke. Ja, ja. Das wird wieder wunderbar. Danke. Das wird wieder wunderbar. Wir werden nachher mit diesen, die Leolia lieben, die hier hinzu und die Leolia demonstrieren. Deswegen, bieten Sie alle mit. Wir freuen uns, wenn wir hier hinfinden. Diese Texte sind hier zu haben. Nee.